Servus Grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Green Hell. Und da Mann, du bau die Kiste. Da ist die Kiste, Mann. Hallo! Ich hoff, die hab ich richtig umgebaut. Ja, ja, du. Diese verdorbene Banane. Du machst das schon, lieber Mann, du. Das ist ein ungekannter Pilz. Ich brauch Stock. Mann, du, ich brauch Stock. Einen langen oder kurze oder? Ich mag nur lange. Da liegt einer, direkt vor mir. Ja, ich brauch mehr. Ach so. Ich brauch auch noch einen, wenn du da noch einen über hast. Ah, ich hab da ein paar so Palmblätter liegen. Nice. Eins, ja, cool. Okay, alles klar. Ja, cool, ja, nicht mehr. Da liegen da so viel. Ja, ich arbeite dran. Da liegen überall Stöcke umeinander. Brutal. So sau. Mal schauen, dass unser Feuer nicht angeht. Ein Lehmziegelstein, wie soll ich denn den machen? Ah, mit der Lehmhütte, die wo man da bauen kann. Brennhütte quasi. Mann, du, ich hab Lehm. Oh. Sehr gut. Ein Lehmmischer, Stock und Holzscheit. Mehr Lianen. Kein Stock mehr. Jetzt nimmer. Steinaxt, gut, die kann man noch verwerkeln. Bau das Ding. Da rauf, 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 na, rauf. So. Geht doch. Rauf auf das Dach, ja, da decken wir schön ein. So freut sich Mandu und wird nicht mehr alleine sein. Wirklich. Kommt nicht? Ich muss mal schlafen. Mach das. Mehr Dach für den Mandu. Was tu ich mit Dach? Dachbaum schlafen. Dachbaum schlafen? Dachbaum schlafen, Mutti. Dachbaum schlafen, okay. Okay, Tati. Das nächste drum ist fertig. Mei, ist das toll. Bin aufgewacht. Okay, da kann man nicht anbrennen. Hey, ich geh mal geschwind sleepen. Ja, ja. Gute Nacht, Mandu. Tu dich nicht runter. Eh nicht, ah. Dr. Fauli ist auch da. Hallo, Dr. Fauli. Sag mal, gibt's keine andere Kisten? Eine Lehmwand, Lehmdach, Lehm, was weiß ich? Ich wollt da nur eine Kiste. Nicht mehr und nicht weniger. Ein Lehmkohleofen. Ja, freilich. Eine Lehmdusche. Eine Steinfalle, ein Holzunterstüttenstadt. Jetzt Menschenfleisch gegessen. Setzkasten. Das ist brutal, gell? Das haut voll ein. Das haut schon gut ein. Aber trotzdem, das widersagt mir. Das ist ein Stammespfeil. Ich fäll jetzt da so ein paar so Bäumchen. Kann ich nicht. Was haben wir denn da? Kann ich auch nicht. Was kann denn ich überhaupt? Was? Ja, kein Stein mehr zum Werfen. Dann liegen noch ein paar Lianen, die nehmen wir gleich noch mit. Brauche ich bestimmt gleich wieder für das nächste Bauprojekt. Wenn's wieder heißt, Mandu, Mandu. Geht doch. God damn it. Ich hab zwei Holzscheite. Ich brauch halt eigentlich mehr. Was dust du? Woschen und Bienen han mich gestoche. Aber is net so dramatisch. Ja, aber die san weg. Ja, die san wieder da. Ach so. Die han nur geschwind Urlaub gemacht dahinter, wo du sie hingeschickt hast. Ach so. Gut, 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 gut. Ich erhol mich grad gesundheitlich sehr gut. Kennen wir so was bauen wie Wandfackeln oder so was? Eine Lehmdusche, Steinfalle. Meine Steinfalle war eigentlich auch wieder geschickt. Magst du Steinaxt? Mag ich oder mach ich? Magst. Ich hätt da eine. Ja, nimm ich schon. Okay, vielleicht ist der doch ein bissel zu groß. Okay. Wir haben anscheinend grad nix, was aktuell für Gesundheit. Okay, das haben wir gehabt mit Wunden. Ekel am ganzen Körper. Gut. Was zur Hölle? Ja. Kann ich mit einer Axt mehr tun? Weiß ich nicht. Ja, genau. Okay, wir haben keine portable Flamme. Wir können aber eine Fackel bauen, gell? Jetzt gib mal Obacht. Oh, jetzt hab ich einen Baum gefällt. Stammesfeueranzünder. Ich lauf grad durch den Wald und ich kann keinen einzigen Baum nicht anhauen. Ich dreh gleich durch. Thirsty. Ich geb dir gleich ein Thirsty, du Thirsty. Stammesfeueranzünder. Zwei Parasiten auch noch. Manuel, geht's gut? Da waren Pilze irgendwo. Was kann der Stammesfeueranzünder, Manuel? Ja, der ist besser. Okay, auch nur zum Feuer machen. Gut. Ja. Ich hab gemeint, damit könnten wir vielleicht zum Speichern. Wir könnten mal vielleicht mehr Lichtquelle entfachen als nur unser Stucki da. Ah, ich brauch noch mal vier Holzscheit. So, wieder ein wenig Holz nachlegen, sonst das ja nicht angeht. Da hab ich nämlich schon ein bissel Schiss vor. So. Oh Gott. Was schmeckt dir denn nicht? Unbekannte Frucht, ich hab Lebensmittelvergiftung. Was heißt Lebensmittelvergiftung? Seerosen. Hab ich leider keine da. Jetzt rennen wieder die scheiß Bienen rein. Bist du breseldumm? Was denn für Bienen? Ja, die an deinem Baum dort. Ja, runnergeworfen. Die haben bei mir noch runner da. Ja, ist runnergeworfen. Schau grad, ob ich etwas hätt, was jetzt die. Ah, Kokosnuss gefunden. Ich schau grad, ob ich irgendwas find, was ich dir geben kann. Ja, super. Brauch einen Stein. Unbekannte Frucht. Ah, der Lehmziegel, der kostet mir wieder meine letzten Nerven. So schaut's zumindest aus. Ich wollt nur Kisten bauen. Coconut. Nehmen wir auch wieder nochmal mit. Also jetzt zwei Coconuts übrig. Bringt Kohlenhydrate, bringt gar nichts, bringt minus zwei Parasiten, bringt minus eins Parasiten. Hey, na. Ja, nix, was dir jetzt in dem Moment weiterhelfen tut. Tut mir leid. Ich brauch halt en Steinvorrat. Aber da gibt's also wenig. Jetzt ham wir extra am Wasser, weil wir denkt haben, okay, ja. Ich hab Harz gefunden. Harz. So wie Harz und herzlich. Ich schau e bissel weiter flussabwärts, ob's da noch irgendwo was gibt. Wo ist dein Steinvorrat? Brauchst du normal Stein oder größere Steine? Mir wurscht, nimm alles. Okay, ich hab en großen. Na, wart. Schmarre. Sammeln. Weißt, ich hab dir mei Steinaxt gegeben. Ja. Dass ich mir e Axt bauen kann. Ja. Und hab dann gespannt, die Axt is gar net so geschickt. Da geh her, wart. Bleib da. Bin schon da. Hinter dir liegt der Stein und hinter dir liegt der Axt. Und ich hab dann auch zwei kleine Steine auch noch dazu geschmissen. Okeli dokeli. Was ist das? Okay, wir haben wieder e wenig aus dem gröberen Stress heraus, das ist ja schon mal gut. Ja. Kommst du klar mit dem Essen? Brauchst du irgendwas? Nein. Ich komm weder klar, noch brauch ich was. Okay. Das ist schon mal sehr gut. Dann noch ein paar Schneckis, die nehmen wir natürlich alle mit. Weil Schneckis bringen wertvolle Proteine. Brauch ein paar Steinchen. Ich muss mir das Laufen wieder ein wenig angewöhnen, weil ich brauch so viel Ausdauer, dass das die Hälfte hört. Das ist allerdings richtig. Ja, wieder irgendwas an meinem Körper. Irgendwelche Kackviecher. Es wird gefühlt schon wieder Nacht. Ist schon wieder die ganze Zeit Nacht. Ja, ist net Boxen. Du siehst halt einfach überhaupt keinen Schuh nicht. Schon wieder zwei so Kackblutegel. Hallo, Stein? Ich brauche doch nur ein paar Holzscheite. Trockenes Blatt, das nehme ich gern mit. Wenn du. Ja. Brauch Holzscheite. Holzscheite. Ja. Vier Stück. Stück. Den kann man nicht umhauen, den da wahrscheinlich auch nicht. Dann noch ein paar Steine dabei. Den kann man auch nicht umhauen. Unbekannter Pilz. Hat da nicht dabei Nüsse gewesen? Egal, Emanuel braucht ein Holzscheit. Holzscheit, unbedingt. Holzscheit, Holzscheit. Da noch gar nicht mehr so viele Bäume, wo waren unsere ganzen Bäume hin? Ja. Ja, alle vermurkst. Ein Vogelnest? Okay. Ein Holzscheit, zwei hab ich schon mal. Wo soll ich das denn hin? In dein Lehmding. Also, für Bau quasi. Gut. Ich hab zumindest schon mal einen großen Stein gefunden. Ich hab wieder vier Steine. Ich hab auch ein paar. Feuerbrett. Da noch einer. Ganz gut. Jetzt glaub ich, hab ich wieder genug Steine fürs Erste. Mann, du, ich komme zurück. Wunderbar. Ein paar Lianen. Wo sin dann noch große Baam? Da. Okay, ich hab deine vier Holzscheite. Hallo, mein Du. Hallo. Oh, ich hab an Handwerk hinzugewonnen. Ui. Flusslehm. Lehm nehmen. Lehm nehmen. Hineinstecken. Lagerfeuerasche. Okay. Wo zur Hölle soll ich die Lagerfeuerasche hernehmen? Manuel, ich hab Honigwabe gekriegt. Bloß einmal das Feuer ausbrennen. Brauchst du Asche? Ja. Ein Stammesfeuer anzünden. Da liegt ja auch noch mal ein großer Stoa und ein kleiner Stoa. Und eine Steinaxt. Ja, das hat er eh alles hingelegt. Hörst du eigentlich zu, wenn ich mit dir red? Ja, ja. Bis du geschlafen hast, hab ich gesagt, hinter dir liegt jetzt eine Steinaxt, ein großer Stein und zwei kleine Steine. Ja, ja. Oh. Ich verdrunk mich, oh wei. Mein Gott noch mal. Ah, was kann man denn aus Honig machen? Honig. Hat eine spezielle Wirkung, wenn's das isst. Okay. Okay, okay, okay. Aber welche nicht? Einfach mal essen. Honig plus 25 Kohlenhydrate plus 10 geistige Gesundheit. Das is krass. 10 geistige Gesundheit is so übel Porno, Alter. Wieder. Digga. Wallah. Wallah, is scharf, Bruder. So, ja, zwar noch Lebensmittelvergiftung, aber das is wurscht. Ich hab Energie. Beruhigt, reich an Kohlenhydraten. Die grünen Pilze geben mir Energie. Ach so, ja. Brauch halt Lagerfeuerasche. Das Feuer dauert noch ein bisschen, bis Mein Du! Ja. Ich hab da Häufchen gekotzt. Warum musst du kotzen, lieber Mann? Du, was machst du? Du lässt das Feuer ausgehen, gell? Ja. Gut. Ja, hey, Mann, du, was tun wir denn jetzt da noch? Schlafen. Oder Folge beenden. Bambuseingang, Seiteneingang. Ja, man kann schon noch ein wenig so Hüttel zubauen. Das kann schon noch. Ein Lagerfeuer gibt's. Eine Lehmdusche. Alter Holzscheit, langer Stock, Stock, Seile, kleiner Stock. Unterstand, Unterstand, Unterstand. Oder bauen wir da noch ein wenig Läng und bauen wir da noch mal ein wenig dran. Lehmmische. Erlaubt die Herstellung von Lehmziegelsteinen. Aha. Lagerfeuerasche. God, I could use a drink. I could use a drink. I have to drink now. Oh. Blah, disgusting. Blah, disgusting. Bad idea. Ja, der Freund mit dem Spiel, das ist der Wahnsinn. Kennst du das ja mal? So, Proteine. Hahaha, 44 Proteine, dafür keine geistige Gesundheit mehr. Scheiß die Wand an. Warte, geh her. Warte, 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 da, geh her. Ich hab keine Fette mehr. Manuel, ja. Bleib da. Nimm das und friss. Oh. Okay. Bitteschön. Jetzt bin ich wieder sehr glücklich. Was tust du da? Weißt, ich hab mir zur Aufgabe gemacht, ein Lager zum Bau. Ja. Was schaff ich nicht? Ein Lagerbau. Genau. Ich hab auch keine Kohle und nix. Ich kann da mal geschwind nachschauen. Ja. Ja. So, plus eins, plus zwei. Green. Lagerfeuerasche. Ja, wenn's Lagerfeuer ausgeht, dann entsteht Lagerfeuerasche. Federn. Vogelnest. Uh, Nüsse, is des nice. Nice, nice, nice. Ich wollt jetzt do koa Werbung net. Ja, musst schun widder Live-Recherche. Müsst mit mir vorlieb nemmen. Tja, scheiße gelaufen. So. Ich mach jetzt awwer so was anners. Dabei de Manuel des recherchiert, loss mer recherchieren. Und ich bedank mich bei euch für die Aufmerksamkeit. Wir sehn uns wieder zur nächsten Folge von Green Hell. Hoffentlich dann mit fast fertiger Hütte. Bis dahin wünsch ich euch was. Und arrivederci. Ciao. Tschüssikowski.